Onse Jeschicht. Dit is de Geschichte van Oud-Koloniën Mennonieten die in de 1920 jaar New Mexico trokken en van deze afschnitt verhandelt George Rampel de schrijver van deze Geschichte van wo van Mexico en andere Latijns-Amerikanische landen vele Mennonieten zijn teruggekomen naar Canada en hier in Zuid-Ontario angesiedelt en wo zich de Kirchensachen hier entwickelt haben. Dit is de Breakradio CHPD 107.7 FM in Elmer, Ontario. Onse Jeschicht Nummer 70. Ditmal vertel wie noch weiter mehr von dem Entstehen von den vielen verschiedenen Kirchen oder Gemeinden, manche von Lateinamerika zurückgekommene Mennoniten in Süd-Ontario. Letztes Mal hat wir noch gesagt, dass an der Ontario Old-Kolonië Gemeinde ein Streit entstanden wäre und dass es damit 1984 was gekommen wäre, dass die zwei Seiten sich nicht mehr vertrauen können, dass die Polizei an befohlen hat, sich Vermittler zu suchen und versuchen Frieden zu machen. Drei Predigers, David Friesen und Bernd Wieb von der IMC und Menno Kreker von der IMC und ich übernehmen die Vermittlungsarbeit zwischen den zwei Seiten und der Gemeinde. Die Feiervermittler wären nicht jedermal alle Feier dabei, wenn sie mit oud-kolonischen Leidern kommen, über diese Sache zu reden, aber jedermal wären da wenigstens zwei von an. Ich habe noch die Protokolle von all den damaligen Meetings und ich kann viel allerhand Anschaulichkeiten davon vertellen. Wenn wir dort Arbeiten in der oud-kolonischen Gemeinde nicht mehr schaffen lassen wollen. Aber dort will ich nicht tun und dort ist auch nicht neidig. Das wird nicht unbedingt zum besseren Verstehen von diesem Teil von unserer Geschichte helfen. Aber die Einzelheiten von all diesen Verhandlungen soll vielleicht noch mal einer von den oud-kolonischen Leitern beschreiben, dort alles geschichtlich festgehalten werden kann für die Zukunft. Hier will ich bloß noch das sagen. Die Vermittler versuchten dort mit alle Oms und Vorsteher von allen vier Kirchen, Elmer, Wheatley, Walsingham und Heidelberg, auch vielleicht noch all ihre Verschiedenheiten so würden durchzureden gehen, dass sie top blieben und am Frieden top wiederarbeiten wollen und können. Aber als das dabei immer noch klarer wird, dass das nicht mehr schaffen wird, dass all die Oms und die meisten Vorsteher nicht mehr mit ältester Quering top arbeiten wollen, dann arbeiten die Vermittler wieder daran, dass sich die zwei Seiten dann aber sollen wählen am Frieden einteilen, so dass beide Seiten am Frieden ihre eigene Gemeinde haben können. Und als sich dann alle Leiter willig erklärt haben, dass sie sich am Frieden einteilen wollen, dann werden oud-kolonische Oms von Manitoba eingeladen, nach Elmer heranzukommen und dort zu helfen, die offizielle Einteilung vorrichtig zu machen. Weiter können wir viel davon vertellen, aber dort lebe ich erst hier nicht am Platz. Soll vielleicht aber auch noch mal ein oud-kolonischer Leiter an Einzelheiten beschreiben, geschichtlich für die Zukunft festhalten zu können, kriegt, wo diese Einteilung geschafft hat. Hier will ich bloß noch sagen, dass an diesem Abend, wo die Vermittler all die Ontario oud-kolonische Oms und Vorsteher und dann noch 3 oud-kolonische Oms von Manitoba top wären, da wird unser Prediger Abraham Rampel seine Leitung alles am Frieden bereit, kriegt, wo die Ontario Old-Kolonië Gemeinde sich in 2 teilen wird. Kort abgeführt wird es da an diesem Abend so bereit, dass älteste Quering und die Vorsteher und Gemeindeglieder, wo noch unter seiner Leitung bleiben wollen, die würden sich so schwind als möglich als eine neue Gemeinde einregistrieren. Und all die anderen Oms und die Vorsteher und Gemeindeglieder, wo noch unter ihre Oms ihre Leitung senden wollen, die würden top die old-kolonische Gemeinde bleiben und die würden den Namen Old Colony Mennonite Church of Ontario holen. Das wird an diesem Abend auch bereit und beschrieben,
wo die zwei Gruppen sich die Oldkolonie ihre vier Kirchengebiete aandelen würden. Die Oldkolonie würden die Walsingham en Wheatley Kirchen holen, en als het verquering met zijn groep kreeg de Elmer en de Heidelberg Kirchen. De Heidelberg Kirch wir aber noch nicht ganz betont worden. En voor deze Kirch told de Oldkolonische Gemeinde als het verquering zijn groep Lothar eine bestimmte Sum Geld en dan blijft dat toch ihre Kirch. Als de Cornelius Quering en de Oldkolonische Gemeindeglieder und unter seiner Leitung bleiben, die registrierten ihre neue Gemeinde unter dem Namen New Rhineland Mennonite Church of Ontario. Lothar noch mal mehr von der New Rhineland Mennonite Church of Ontario, aber nu erst noch ein bisschen mehr von der Old Colony Mennonite Church of Ontario. Als die Old Colony ihre Gemeinde in Ontario 1984 offiziell abgespult worden wir, in der Gemeinde dadurch war der Ältester gekommen wir, dann wählten sie ihren Prediger Wilhelm Fehr als Ältester. Unser Ältester Wilhelm Fehr seine weise Leitung lehrten die Oldkolonie endlich viel besser zu arbeiten. Ältester, Ohms und Vorsteher arbeiten mehr in Harmonie von dort an. Die Gemeinde wird jeder Jahr immer noch größer, dadurch, dass an diesen Jahren so viel neue Familien von Mexiko und von noch wieder Süden, nur Süd-Ontario kommen. Da wären auch lang immer jeder Jahr noch mehr oldkolonische Familien von Lateinamerika nach Süd-Ontario gekommen. Aber in den 1980er Jahren nimmt die Zahl von nie gekommenen Familien jeder Jahr noch viel böser zu. Und dadurch wird die Ontario Oldkolonie Gemeinde jeder Jahr immer noch größer. Viele von den nie gekommenen Familien von Lateinamerika fangen an diesen Jahren ihre Arbeit in so einer Gegenden in Ontario, wo die Oldkolonie noch nicht Kirchen haben, an der Chatham am Gegend und an der Virgil am Gegend und so weiter. In der Oldkolonie Gemeinde fängt diese Lied auch an zu bedienen und für an gottesdienstliche Versammlungen zu holen. Und dadurch wird die Gemeindenarbeit sehr bosig immer noch mehr und mehr Predigers werden gewählt, um ihre wachsende Arbeit besser nachkommen zu können. Unser ältester Wilhelm Fehr seine Leitung kam dort gerade noch was durch, dass die Ontario Oldkolonie mit privaten Schulen anfangen. Dem Ältesten wird dort sehr wichtig, dass seine Eltern, die dort wollen, ihre Kinder sollen kennen an private Schulen unterrichten lassen. Lothar noch mehr von privaten Schulen. Aber ihre private Schule hat bei Elmer noch mal gerade angefangen, dann starb Wilhelm Fehr im September 1989. In der Gemeinde wir Mulvada ohne Ältester. Im November 1989 wurde Prediger Cornelius Ens aus der Ontario Oldkolonie Ältester gewählt. Unter seiner Leitung ging dort schäkelige, besser harmonisierende Top-Arbeiten und miteinander fertig waren, lehren, und unser Wilhelm Fehr seine Leitung all einen guten Anfang gekriegt hat, war da wieder. In der Oldkolonische Gemeinde wird noch immer jeder Jahr größer durch die Zuwanderung von mehr neue Familien von Mexiko und von anderen lateinamerikanischen Ländern. Und noch mehr Predigers werden gewählt für die sehr große und immer noch zunehmende oldkolonische Arbeit in ihrer Gemeinde, wo die Gemeindeglieder in Süd-Ontario nu all von Kingsville am Gegend am Westen, bis Virgil am Gegend am Osten verstreut wohnen. Während die beständig zunehmende Arbeit in der Gemeinde wird unser ältester Cornelius Ens seiner Leitung noch ein zweiter Ältester gewählt. Prediger Peter Friesen war das zweite Ontario Oldkolonie Ältester. Mit zwei Ältestern konnte diese bedienen zunehmende Gemeindenarbeit, weil auch besser neu gekommen waren. Aber das wir auch so noch immer viel und schwere Arbeit für beide Ältesters. Ältester Cornelius Ens war in seinen letzten Dienstjahren alt kränklich und starb, als noch nicht einmal ganz 65 Jahre alt war, am 24. Februar 2003. Ab seinem Begräbnis war dort sehr klar, dass die Menschen seinen Dienst sehr geschätzt hatten. Ich glaube, man sieht mir, da wären bei 3000 Menschen zu seinem Begräbnis gekommen. Und als ältester Ens am Februar 2003 gestorben und begraben worden war,
dan wil de gemeente Moorts deren prediger Herman Bergen als deren ältesten. Ältester Bergen heeft dat verder gehad, eerst als voorsteher en dan nog als prediger in einem beter harmonisierenden leerdienst te dienen, eer hij als ältester de opdracht kreeg de gemeente te leiden. Wat wenige jaren terug voeren alle oud-kolonische predikers in Ontario immer afwechselnd naar al ihre kerken gaan en predikten door. Dat geeft zeer veel te voren voor alle ons. Aber nu heeft de oud-kolonie leerdienst de betrouwing van ihre kerken zo aangedeeld, dat ältester Peter Friesen in de Leamington omgevend ooms de kerken bij Wheatley, Kingsville, Dresden en Blenheim bedienen, en ältester Herman Bergen in de Aylmer en Walsingham omgevend ooms de kerken bij Aylmer, Walsingham, Drayton, Tilsonburg, Virgil en Glenmire. Dat geeft bedienend wenige te voren voor alle ons. Onder de gemeentenleiding van ältester Wilhelm Veer van 1984 tot 1989 en onder de ältesten Cornelius Ernst leiding van 1989 tot 2003 wordt de oud-kolonie ihre gemeentenarbeit een meer ordentlich geregelde arbeid, wordt een beter harmonisierende toparbeiden. Dat gemeentenleven wordt leven, ja. De biblische heilsplan, den Gott durch Jesus Christus durchgeführt heeft, fangt aan vele ons ihre Predigten an veel klarer durchzukommen. Sogar die biblische Heilsgewissheit, die der Mensch haben kann, wenn sich aufrichtig zu Jesus Christus bekehrt heeft, fangt an klarer durchzukommen oder durchzudachen. Ich will hier nicht viel davon vertellen, aber ich glaube doch, ich will eins sagen, zu erklären, was ich hiermit meine. Ich glaube, dass wir 1991 auf einem Begräbnis, wo der Älteste die Leichenpredigt hält für einen jungen Mann, von wem die Menschen wussten, dass er ein fröhliches Leben geführt hat. Und dieses Mann wird dann einen Tag einen häuslichen Tod gestorben. Und an seiner Begrafnisbotschaft sieht der älteste Meier als einmal ungefähr so. Viele von uns weten dort, dass das Verstorbene ein leichtfertiges, ein fröhliches Leben gelebt hat. Aber wir dürfen ihm nicht rechten und wir wollen ihm nicht rechten, denn dort ist Gott seine Sache. Aber wir kennen und wir wollen uns eins sagen. Wir können sagen, dass wenn der Verstorbene sich noch am letzten Moment zu Jesus Christus bekehrt hat, so als damals zum Beispiel der eine Schächer am Kreuz, dann ist er am Herrn selig gestorben. Dann Jesus sagt zu diesem Schächer, von dir wirst du mit mir im Paradies sein. Aber wenn das Verstorbene sich nicht auch noch zu Jesus Christus bekehrt hat, dann sei nicht wie, aber dort wird Gottes, dass er nicht am Herrn und nicht selig gestorben ist. Ich habe auch andere oud-kolonische Predigten gehört, wo Gottes biblischer Heilsplan in Jesus Christus seine Heilsbotschaft klar durchkämen. De oud-kolonie sprachenprobleem in Zuid-Ontario. De oud-kolonie sprachenprobleem is een probleem wat andere gemeenten ook gehad hebben oder noch haben. Ich erinnere mich noch stark daran, dass die verschiedenen Konferenzgemeinden in Manitoba in den Lot 1960er und anfangs 1970er Jahren auch das Problem hatten, dass ihre Jugend und jungbefriede Lied de Gottesdienste en de kerken wollen in Englisch gehouden haben. En dort, besonders de oude Lied, meestens de Grootouderen, dat nicht sehr gern wollen toegeven dat de Gottesdienste in de Englische Sprache gehouden worden sollen. En de Blumenarter gemeint ihre Kerk in Rosenort, nu Rosetown, Manitoba,
wo wir mit unserer Familie taub zum Gottesdienst fuhren, da wurden die Predigten in Sonntagsschule damals noch in die jüdische Sprache geholen. Aber die Jugend und junge Eltern drängten immer stärker darauf, dass die englische Sprache in Sonntagsschule in Gottesdienst gebraucht werden soll. Aber viele alte Lied werden sich dort totgelassen. Kreuz was dort in diesen Jahren in viele andere Konferenzkirchen wieder. Aber als dort dann doch mit einmal was dort kam, dort die Lehrdienst die jungen Menschen in Jähen kam, und die Predigers anfangen jeder Sonntag 2 in beide Predigten zu bringen, eine in der englischen Sprache und eine in der jüdische, und es steht bloß eine längere jüdische Predigt, dann beweist die Jugend dort, dass sie dort schatzten. Sie beweist dort damit, dass sie, als sie dann bald einen Sonntagabend ihr Jugendprogramm verdrügen, dann brachten sie dort auch portlich in die jüdische Sprache. Die verschiedenen Konferenzgemeinden in Kanada hatten das Sprachenproblem meistens bloß einmal. Meistens, wenn die älteren Lied mehr weggestorben sind, dann hören die deutsche Botschaften ab in ihre Kirchen. Dann sind dort alles ganz englische Botschaften. Aber in den mennonitischen Süd-Ontario-Gemeinden, wo unsere von Lateinamerika zurückgekommene Oldkolonier Sommerfelder und Kleingemeinden Gottesdienst pflegen, und besonders in der Oldkolonier-Gemeinde, wo immer noch nie angekommene vom Süden kommen, da schien dort Sprachenproblem in der Kirche kein Ende zu finden. Dort schien so, die oldkolonische Gemeinde in Ontario und in Manitoba, und auch die Rheinländer-Gemeinden und auch einige Sommerfelder-Gemeinden sind nu da, wo die Konferenzkirchen von 30 bis 40 Jahren zurück wären. Ihre Jugend und junge Eltern wollen die Predigten in der englischen Sprache hören und wollen auch englische Lieder singen. Und ihre alte Lied, meistens vielleicht auch die Großeltern, mochten jeden alles in Deutsch holen. Und dann kommt dort bei die Frau. Wanneer ist dort bei dort es vielleicht wichtig genug ist, die große Jugend und die viele junge Eltern in die Gemeinden mehr entgegenzukommen und die Gottesdienste wenigstens sportlich in der englischen Sprache zu haben. Die junge Generation wenigstens so viel entgegenzukommen, dass die nicht von der Kirche weggehen. Und so sind schwere Zeiten für Gemeindenleiter. Uit einige von der oldkolonischen Gemeinde ihre Kirchen in Ontario sind in den letzten Jahren auch al viele junge Lied nur andere Kirchen oder Gemeinden übergegangen, weil sie dort Verlangen haben, dass sie für sich selbst und für ihre Kinder englisch geholene Gottesdienste fingen und beiwohnen können. Hier brechen wir für das Mal weiter auf. Nächstes Mal vertellen wir weiter noch mehr von dem entstanden, von den vielen verschiedenen Kirchen oder Gemeinden, manche von Lateinamerika zurückgekommenen Mennoniten in Süd-Ontario. Bis nächstes Mal. Ich bin George Rempel.